Jeez. Was? Was? XQC hat diesen Clip gesehen? Gamescom 2022, ich war an der Gamescom, ich interessiere mich absolut nicht für Gaming, aber es war ein Fest. Es gab gratis Alkohol beim Red Bull Stand, ich bin gespannt auf dieses Video. Okay, Freunde, ey. Und wieso wurde Amar Red Bull Athlet, Digga? Guckt euch den an, der hat einfach eine Red Bull Mütze jetzt, Digga. Scheiße. Ey. Ja, nee, wirklich. Ey. Nee, aber jetzt ernsthaft? Ey. Ey. Hey. Hey. Bin nur wegen gratis Red Bull dorthin gefahren. Digga, und Point, kamst du eigentlich, Dave, kamst du noch rein oder bist du nicht mehr reingekommen? Hey, Leute. Hey. Ey, und dieses Shirt Love Hurts von Elevate, Digga, ich glaube, das hat einfach jeder angehabt an der Gamescom. Alles Eligella-Fans. Nein, hab von außen drauf geschaut. Ja, aber Digga, Dave, das ist doch auch cool, ne? Da kannst du reinschauen, wie drin die abgehobenen Creators chillen. How can I be homophobic? Wer ruft mich an? Energy callt und fragt, kriegst du ein Part? Ich sag ja. Hab lang überlegt. Aber lang überlegt. Moin moin und rein da. Abfahrt! War das ein Song von Amar? Digga, warum? Oh. Guck mal. Ja, dich hab ich drin gesehen. Ja, du hast mich drin gesehen. In deiner Mutter, Digga. Guck mal, wen wir hier jetzt wieder sehen. Ey, ganz kurze Story-Chat, sorry, dass ich unterbrechen muss. Hier oben hat's eine Lüftung im Red Bull-Dingsbums und die hat einfach nicht funktioniert. Es war turbo heiß in diesem Red Bull-Ding. Du musstest gar keinen Sport machen, du hast einfach geschwitzt. Salam alaikum. Warum nicht zu mir? Was? Ich war schon bei allen. Ist Monte weg, Digga? Kannst du jetzt bei anderen lutschen, ne? Guck mal, Digga. Ich mach doch nicht Spaß, ey. Nee, Real Talk, du hast dich richtig. Hä? Seit wann machen wir sowas? Oh mein Gott, Digga. Oh, hat Junge, ich dachte mir, wer geht mir an meinen Hintern, Mann? Ich hätte gerne eine Brezel. Danke, danke. Einfach mal gönnen. Boah, ich hab Käsebrezel! Ich liebe Käsebrezel. Ich hab den ganzen Tag nichts gegessen. Ja klar, aus dem Sommer gebe ich auch gerne. Boah, die ist auch noch so riesig und boah, mit so viel Käse und so fluffig. So fluffig. Oh Mann, ey. Okay. Ja, klar. Steht da Rohat? Ja. Bro, ich bin der Dude, der dich nach der Challenge gefragt hat, hab mich ehrenlos vor die Dom-Treppe gelegt. Hahaha. Was für eine Challenge, Digga? Ey, auf Shirts unterschreiben. Ich musste, Digga. Ey, ich bin Fame. Ich musste auf 3 Shirts unterschreiben, Chat. Ja. Bitte sprecht mich nicht mehr an auf der Straße. Ja. Digga, das war sein einziges Shirt. Seine Mutter zu Hause. Ich hab dir doch gesagt, die Leute dürfen nicht auf deinem Shirt unterschreiben, Digga. Ja, war gut, war gut. Nee, ich unterschreibe nicht mit A-Vogt. Ich unterschreibe, Chat. Okay, watch this. Mhm. Wenn jemand Unterschrift fälschen will, das ist es. Adi. Danke, Chat. Ich glaube, einen habe ich sogar gesehen, der mich Niki genannt hat. Ey, Digga! Digga, der Bruder von Trymacs redet 1:1 genau gleich wie Trymacs, Digga. Das ist einfach, die haben Trymacs genommen, haben den ein paar Jahre jünger gemacht, haben ihn Niki genannt, aber das Sprachorgan haben sie einfach die gleichen Komponente genommen. Die haben sich so wahrscheinlich gedacht, ja, ne, wir haben keine Updates gemacht an unserem Mund-Zungen-System. Wir geben ihm einfach das gleiche wie von Trymacs. Derjenige, der mich Niki genannt hat, danke. Kennst du Isco? Er heißt doch Niki, oder? Nein. Ey, Isco, komm mal her. Findest du, Isco ist ein Süßer? Nein. Ich glaube, ich gehe da mal wieder. Mein Dings, mein Kabel hing an Slatkos Rucksack dran und Mandela sagt einfach, er hängt an der Leine. Also. Bruder, er verdient bei mir beim Cut mehr als du mit Twitch. Komm weg hier. Oh. Wow. Ey, wieso sieht Abu Goku Gaku, sieht er aus wie ein Minecraft Villager, ne, Minecraft Farmer. Er sieht aus wie diese Minecraft Farmer, Digga, guck mal. 1:1 wie diese Farmer, Digga. Abu Jackson, Abu Jackson. Ja, wie soll ich Farmer aussprechen? Farmer, Farmer, Farmer. Minecraft Farmer. Micky hatte wieder Bock. Knossis Kater, sagt er. Thought I found a way. Das Problem ist, du darfst dich auch nicht ärgern, ne? Je mehr du dich ärgerst. Ja. Florian, ich muss. Ey, Skyline TV, ich kenne den nicht, aber der sieht so. Ich glaube, der ist richtig sympathisch. An dieser Stelle dir einfach mal ein Kompliment für die gesamte Gamescom geben. Und du hast da einfach das Auge für. Verstehst du? Und das habe ich dir immer schon gesagt. Florian, auf dich, bist der Beste. Florian, bester Mann. Ey, Florian, Digga. Jeez. Was? Was? XQC hat diesen Clip gesehen? Hä? Hat jemand diesen Clip auf Twitch, Chat? Hat den jemand? This guy. That's the OG Gamble Guy. OG Gamble Guy. Holy shit. Ey, ich wusste nicht, dass XQC Monte kennt. Boah, holt mich das ab. Oh mein Gott. Von das, Memo, guck mal da. Ich weiß nicht, wovon du redest an dieser Stelle. Warte mal ganz kurz, oder? Ja, aber das ist mein Mikro. Achso, ja. Man muss auch mal die anderen. Und Marc hat das Mic direkt wieder in die Hand genommen. Oh ja, und dann hat er sich kurz umgedreht und so. Oh ja, geil. Und Eindrücke einfangen. Wie? Wie? Ich kann hier in meinem Stuhl nicht sitzen. Ich weiß nicht wieso, aber hier ist dieses Kissen hier. Guck mal, mit diesem Kissen, ich sitze so nach vorne halb so. Ich fall fast nach vorne um. Da hinten, ey, das hat gerade ein Fan im Mund gefangen, hast du gesehen? Okay, ja. Wir landen zu dritt. Ja, genau. Heiding. Mann, Micky. Bitte guck nicht. Oh. Willi. Also, ja, ich kann nicht. Ich kann nicht. Edi, wenn ich das noch mit mir beschäftige, dann kippe ich vom Stuhl. Ich stehe nicht. Ich verstehe nichts. Bei Fortnite bin ich komplett raus. Neben dem Mann und er haut auf eine Eimer. Micky, ich kann das nicht, Micky, du musst ein bisschen Rücksicht nehmen. Savazzi, ich glaube, Sie möchten etwas trinken. Tut mir leid, Sir. Es tut mir leid. Wer ist das, Chat? Wer ist der? Wie heißt der? War das Batzi? Ist das Batzi? Ich kenne den nur vom Sagen, Hören, Reden. Aber ich habe noch nie ein Video oder so gesehen von dem. Eine Umfrage, Bro. Ja, bitte. Wann hast du das letzte Mal in die Hosen gekackt? 20. Ja? Okay. Hau rein, Bro. Ah, ist halt echt sehr, sehr hart. Ja. Warum schreibt ihr Way to Dank? Was ist los? Ich habe den NPC zwischen uns. Hä? Hier in der Mitte, der Typ. Ist der gerade weggerannt? Hast du ein bisschen Gras noch? Nein, Bro. Aber ich kann dir was besorgen, wenn du willst. Ja? Aber ich weiß. Hat Haare gefärbt. Ey, Digga. Guck, es bringt mir nichts, weil ich bin farbenblind. Ich weiß nicht, ob so Twitch-Streamer so. Ich weiß nicht, ob das so legal ist. Ein Wodka Lemon für mich noch. Ach, noch? Ach, da war schon was. Oh, okay. Da war aber noch was. Ey, soll ich mein Trikot auch ausziehen, wenn ich ein Tor schieße? Ich krieg dann zwar gelb, aber es hat noch nie jemand ein Tor. Wie viel kostet eine gelbe Karte in Deutschland? Weil ich habe ja Fußball gespielt und wenn jemand eine gelbe Karte bekommen hat, dann hat die, glaube ich, in der Schweiz, ich bin mir nicht mehr sicher, aber ich glaube 40 Franken gekostet oder 30 Franken oder 50 Franken, ich weiß es nicht. Aber zahlt es auch der Spieler selber in Deutschland, wenn man so Kreisliga spielt? Tor geschossen, sein Trikot ausgezogen und war dann einfach fett. Ich erinnere mich, ich habe das noch nie gesehen. Noch nie. Noch nie. Digga, wie ernst er das sagt. Ist, glaube ich, ein guter Clip. Dafür kann man eine gelbe mal nehmen. Dann war es auch schon an der Zeit. Holy shit! Oh ja. I knew it! I'm Jay! Yo, we met yesterday. Hey, yeah! Yeah! Yeah, Jay Streezy. Yeah, Streezy! Jay Streezy! Oh! Was sagt er da? Ich hab keine Ahnung. I've been following you for so long. Yeah. Digga. Was geht ab? Meine Freunde. Hallo. Was Was geht, Bro? Hallo. Du musst was erzählen. Ach so. Gestern, ich bin aufgestanden. Ach so, ja, wir sind auf der Gamescom. So. Wer ist er? Wer ist er, Chat? Ach so, ja, das mach ich. Ey, die haben sich auch so gedacht bei der Red Bull Lounge: Digga, da sind alle YouTuber am Vloggen, da sind alle am Film, da sind alle am Stream. Lass mal so einen fetten Truck da hinstellen, der einfach richtig krass so eine Hausmucke den ganzen Tag pumpt, Digga. Das ist sicher perfekt. Ich leg du mal. Eine Stufe hoch. Warte, ist das eine Stufe? Nein, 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 nein. Ist das sicher nicht eine Stufe? So. Nein, das ist eine. Amma, bitte, was machst du denn? Du willst beim Schärfewetten nicht mitmachen? Okay. Nee. Aber Bruder, was ist denn los, Großer? Trinkt er danach eine Wiederwelt und dann... 10 von 10. 10 von 10. Ey, Shoutout an Boucher, die ist einfach am Razer-Stand vorbeigekommen und hat halt hauptsächlich Isa Hallo gesagt, aber ich habe sie halt auch kurz gesehen. Ich habe Boucher halt noch nie in RL gesehen, aber Boucher war da. Ich fand auch von Boucher nice, sie hat ihr neues Parfüm drauf gehabt. So irgendwie Eau de Marlboro Gold. Sehr geil. Vermisse ich. Das Parfüm habe ich, vermisse ich. Dorian? Genau. Der ist ja, Digga, diese Viecher haben auch keine Lernkurve. Verpiss dich, du Sohn. Aber Leute, die Angst vor Bienen haben, finde ich immer ein bisschen sass. Was macht ihr eine Biene? Hat euch, ist jemand, ist einmal im Leben schon, Chat, seit ihr lebt, bei mir 23 Jahre, ist schon mal eine Biene zu euch gekommen, hat sich bei euch auf die Haut gesetzt und euch dann gestochen. Das ist noch nie, glaube ich, in der Geschichte der Menschheit passiert, Digga. Eine Biene sticht dich nur, wenn du drauf stehst oder irgendwie mit der Hand so drauf. Aber die kommt... Hey, nee, safe nicht, Chat. Die kommt doch nicht vorbei. Digga, eine Biene kommt doch nicht vorbei und denkt sich so, oh ja, den steche ich jetzt einfach mal so ohne Grund und dann sterbe ich selber. Oder sind das Wespen? Aber es nervt, wenn sie an der Nase... Es nervt, wenn sie an der Nase und Mund herumkreist. Digga, eine Biene kommt doch nie und sticht dich einfach so. Nein, die sind einfach doof, die Dinger. Warum fliegen die immer ins Gesicht? Ich hab doch meinen Red Bull da stehen, nimm den doch jetzt kostenlos. So, wir machen weiter. Biene stirbt nach dem Stich, Wespe nicht. Eben, die kommen ja nicht vorbei und denken sich so, oh, der hat mir nichts gemacht, lass den mal stechen und sterben. Wo ist eigentlich Farid Bang? Ja. Wo ist Farid Bang? Wo ist Farid Bang? Kannst du Farid Bang, wo bist du? Wir warten auf dich mal Fan. Ey, Farid! Ey, so eine Legende, dieser Dude. Oh, was habe ich jetzt gemacht? Ich habe auch ein Video mit ihm gemacht. Das ist the biggest legend. Ich glaube, jeder YouTuber hat mit ihm ein Video gemacht. Wo bist du, Alter? Farid, komm mal her. Danke, Mann. Ja, bester Mann. Ja, cooles Video. Grüße gehen raus zum Reaktions-Hugo. Ja, Grüße gehen raus an den Reaktions-Hugo. Und an dieser Stelle auch wunderschöne Grüße an den Reaktions-Hugo. My heart just got stuck.